Tag zusammen, 24 Tonnen ist sie schwer. Und vor genau 100 Jahren wurde sie gegossen. Sie gehört zu den größten freischwingenden Glocken der Welt und von den tiefgestimmten, nämlich dem tiefen C, boom, ist sie sogar die größte der Welt. Auf ihr steht geschrieben, Sankt Peter bin ich genannt. Aber an dem Ort in der Stadt, wo sie im Südturm der mächtigen Kirche hängt, wird sie nur liebevoll dicke Peter genannt. Ja, unser Kölscher dicke Peter im Dom wird 100 Jahre alt. Und deshalb findet der diesjährige Europäische Glockentag in Köln statt. Von gestern, von Freitag, bis morgen Sonntag. Und einer der Höhepunkte war am Freitagabend. Um 21.30 Uhr erklang das ganze Geläut des Domes natürlich als Basso continuo, boom, boom, unser dicke Peter. Und wie immer, wenn dieser mächtige Klang die alte Stadt am Rhein erfüllte, hüpfte das Herz eines jeden Kölners. Es war im Jahre 2011, als ein Unglück geschah, was die Kölner erschütterte. Der mächtige Klöppel löste sich aus der Glocke und fiel mit Gepolter zu Boden. Damals ließ ich mich verleiten zu einem anzüglichen Witz. Ich sagte nämlich auf der Bühne, wartet nicht alle jüt, in Köln hat ein übergewichtiger Peter seinen Klöppel verloren. Oh, das ging zu weit. Wie so oft schrieben entsetzte und empörte Gläubige an den damaligen Bischof, Kardinal Meissner, das gehört sich nicht, dieser Diakon macht anzügliche Witze. Sozusagen als Wiedergutmachung haben die Singer-Songwriter des Domradios Stefan Bauer und Bernd Knopp ein wunderbares Lied, ein Geburtstagsständchen für den dicken Peter geschrieben und meine Wenigkeit durfte und darf es singen. Es ist mittlerweile schon erschienen, ist auf allen einschlägigen Social Medias, wie das all heißt, Spotify und das hier dressen, ich weiß es nicht, ist es schon zu hören. Dicke Peter, du kölsches Klanggewitter. Ich darf es nur mal kurz ansingen, ja? Dicke Peter, du kölsches Klanggewitter. Dom, hört dich aus dem Dom, von Köln bis nach Rom. Dicke Peter, wir schlagen dich zum Ritter. Und eines ist gewiss, dass du der Größte bist. Du jähst doch Schmarrn und Bein, du löst uns nie allein. Ob Freude bleibt bis für die Ewigkeit. Jans Bovehu im Dom, zig hundert Jahre schon. Wir feiern dich und jetzt ist es soweit. Dicke Peter und so weiter. Ein herrliches Lied. Und dieses Lied durfte ich gestern Abend um 21.15 Uhr vor dem großartigen Geläute auf der Domplatte in Köln singen. Fehlt noch ein anderer Witz über Glocken, der nicht anzüglich ist. Der ist ganz bescheuert. Pass auf. Drei Musiker gehen an einer alten Kirche vorbei. Aus dem marodem Glockenturm saust eine Glocke herunter und erschlägt einen der drei Musiker. Sagt der erste Musiker zum zweiten. Was war das denn? Sagt der zweite. Fiss? Entschuldigung, ganz doof. Aber im Jachten des Lebens ist der Klang der Glocken der beste Dung. Das sagt der bergische Jung. Dicke Bitte.
Du Gold, es klang hier wieder.